Zutaten: zwei Güsse Eier, einige Füllfelder Tomate, einige Füllfelder rote Zwiebel, ein Viertel Teelöffel gemahlener Schwarzer Pfeffer, ein Viertel Teelöffel Mehlsalz, 2 Esslöffel Streusel, die Eier aufschlagen, verfahren, Salz und Pfeffer hinzufügen und mit einem Schneebesen oder einer Gabel verrühren, beiseite stellen. Das Speiseöl in einer Pfanne erhitzen, Tomaten und Zwiebeln in eine Pfanne geben. Die Zwiebeln und die Tomaten 2 Minuten anbraten. Die verquarte Einmischung über die Eier gießen. Bei mittlerer Hitze 3 bis 4 Minuten weiter braten. Das Omelett bieten und die andere Seite 3 Minuten braten. Die Hitze ausschalten und das Omelett auf einen Teller geben. Mit Banana-Ketchup genießen. Guten Appetit! Danke!